Ich weiß net, ob ihr aa so Menschen kennt, manche Leit haben so e Gabe, die sagen irgendwas dahin und das ist aber so tiefgründig, dass einem das dann jahrelang irgendwie noch so im Kopf rumgeht. Und das war bei der Heia-Oma aa so. Die hat immer Dinge gesagt, wo ich mir gedacht hab, wow. Und unter anderem hat sie einen Satz einmal gesagt, und der hat sich so tief in mein Herz gebrannt, dass das bis heut mein Lieblingssatz ist. Und ich hab sogar, das ist jetzt kein Blödsinn, ich hab mir so e Postkarte davon drucken lassen und die hab ich daheim an meinem Kraftort aufgestellt. Jetzt weiß ich net, ob ihr Kraftorte kennt, das ist was Neues. Also Kraftort ist quasi ein Ort, wo im Haus oder in der Wohnung, wo du wohnst, die meiste Energie ist. Das ist bei mir im Kühlschrank in der Butter drin. Ja, das hält da recht gut. Da steckt die dann drin. Und wenn ich mal so einen schlechten Tag hab, wenn's mir nicht gut geht oder so, wenn man halt so Tief hat, dann geh ich da hin, mach auf und dann hol ich meine Karten raus und dann les ich's mir durch und dann geht's mir wieder gut. Und ich hab mir gedacht, das wär ja schön, wenn nicht nur ich von diesem Satz zehren kann, sondern vielleicht auch mein Publikum. Und kleine Überraschung für euch, ich hab für jeden von euch so Karten dabei. Die liegt dann nachher hinten, ich hab so einen Verkaufs-, wie heißt das, so Merchandise-Flohmarktstandl, die kosten auch nix. Die dürft ihr einfach mitnehmen, solang da sind. Aber jetzt wollt ihr den Satz hören, gell? Ob das überhaupt was taugt. Also, Obacht, Augen zumachen am besten und lasst es auf euch wirken. Der Satz heißt: Je heher die Berg, umso schöner die Gams, je schöner die Manner, umso depperter sind s'. Schön, gell?